bedeutet, Kerkermauern niederzureißen. Im Rahmen der feierlichen Übergabe fanden interessante sportliche und musikalische Veranstaltungen statt, an denen zahlreiche Einwohner Stockeraus teilnahmen. Seit 10 Jahren besteht in Wien das Franz-Thomes-Lehrlingsheim. Es bietet insgesamt 240 Lehrlingen ein richtiges Zuhause. Außerdem stehen den jungen Kollegen Speisesäle, Studie- und Musikzimmer, ein großer Theater- und Festsaal zur Verfügung. Bei der 10-Jahr-Feier überbrachte der leitende Sekretär des ÖGB Alfred Ströer die Grüße des Gewerkschaftsbundes. Der ebenfalls anwesende Sozialminister Proksch erklärte unter anderem, der Gewerkschaftsbund und die Arbeiterkammern haben durch die Errichtung von Lehrlingsheimen dem Staat eine Aufgabe abgenommen. Es müsse aber auch der Staat, sagte er, der Jugend seine Hilfe angedeihen lassen. Der leitende Sekretär des ÖGB Ströer hielt auch im Festsaal des St. Pöltener Gewerkschaftshauses die Festansprache bei einer sehr gelungenen Festveranstaltung, die von der Jugendabteilung des österreichischen Gewerkschaftsbundes und von den Jugendreferaten der Gewerkschaft der Gemeindebediensteten und der Eisenbahner durchgeführt wurde. Es gab ein volles Haus von jungen und älteren Gästen, die sich bei einem flott abgespielten Programm glänzend unterhielten. Die Festveranstaltung stand unter dem Motto Wir Jungen vom öffentlichen Dienst, und die jungen Gewerkschafter haben an diesem Abend bewiesen, dass sie neben ihrer gewerkschaftlichen und beruflichen Arbeit auch herzlich lachen können. Frohsinn und Übermut waren an diesem Abend in St. Pölten groß geschrieben. Der Bürgermeister von St. Pölten, Rudolf Singer, und andere prominente Gäste waren zu der Festveranstaltung erschienen. Die Jugendabteilung des österreichischen Gewerkschaftsbundes hat eine große und durchaus nicht leichte Aufgabe übernommen. Sie vermittelt Menschen aus den Entwicklungsländern in österreichischen Großbetrieben eine solide berufliche Fach- und Spezialausbildung. Die finanziellen Mittel, die zur Durchführung dieser großen menschlichen Aufgabe notwendig sind, hat die österreichische Gewerkschaftsjugend durch Sammelaktionen selbst aufgebracht. Durch diese Berufsausbildung unterstützt der Gewerkschaftsbund auch die Bemühungen des Internationalen Bundes freier Gewerkschaften, der es unbedingt notwendig findet, dass die aus der Kolonisation frei gewordenen Staaten in Afrika und Asien solide berufliche Grundlagen für ihr wirtschaftliches Dasein erhalten. In Afrika gesammelte Erfahrungen haben ergeben, dass die Nachfrage nach erstklassigen und gut geschulten Facharbeitern beinahe größer ist als die Nachfrage nach Akademikern. Das ist Kollege Bakari Selemani. Er ist 26 Jahre alt und stammt aus Tanganyika, dem früheren Treuhandgebiet der Vereinten Nationen unter britischer Verwaltung. Selemani war noch nie außerhalb seines Heimatortes. Nun lernt er bei Simmering Graz Pauker in Wien die Montage von komplizierten Maschinen. Der österreichische Gewerkschaftsbund feiert 1963 das stolze Jubiläum der 70. Wiederkehr des Gründungstages der österreichischen Gewerkschaftskommission. Diese Kommission war der Vorläufer des heutigen österreichischen Gewerkschaftsbundes. Einzelne Gewerkschaftsorganisationen haben eine noch weiter zurückreichende Tradition. Zu ihnen gehört die Organisation der Zuckerbäcker, die 1962 ihren 100er feierte. Bei einer Ausstellung zeigte sie den Werdegang der Zuckerbäckerorganisation, die heute ein Teil der Gewerkschaft der Lebens- und Genussmittelarbeiter ist. Diese Ausstellung im Gebäude der Wiener Arbeiterkammer hieß Das süße Leben und zeigte Spitzenleistungen der Zuckerbäckerkunst.
Wenn man die wunderbaren Torten und kunstvollen Gebilde aus Zucker, Marzipan und Schokolade betrachtet, muss man feststellen, dass bei dieser großen Leistungsschau wirklich alles auf das Zuckersüßeste hergerichtet war. Die prominenten Gäste konnten der Versuchung nicht widerstehen und bei den Kostproben herrschte lebhaftes Gedränge. Außerdem wurde bei dieser sehenswerten Ausstellung täglich eine prachtvolle Torte verlost.